Hi Leute, herzlich willkommen zu einem neuen Video auf Motaba 10. Heute geht es um das Unboxing und eine kleine Review zu der Tastatur Cherry MX Board 6.0, was ihre Besonderheiten sind, ja, und ob sie vielleicht auch für euch interessant ist. Und nun viel Spaß beim Unboxing. So, nun mal zum klassischen Unboxing. Cherry sollte dem einen oder anderen von euch ein Begriff sein, ist nicht gerade unbekannt, macht schon seit ewig, würde ich fast sagen, Tastaturen. MX Board 6.0 ist relativ neu. Einige von euch werden vielleicht noch das Vorgängermodell MX 3.0 kennen. So, das hier ist relativ schwer, zumindest wenn man davon ausgeht, dass es eigentlich nur eine Tastatur ist. Warum das so schwer ist, das sehen wir hier gleich. Jetzt machen wir das Ganze erstmal auf. So, was erwartet euch? Also, ich war der Meinung, es würde sich wahrscheinlich eher um eine Gaming-Tastatur handeln. Allerdings kann man sie natürlich auch zum Gaming benutzen. Sie ist nicht wirklich dafür, das war die Verpackung, konzipiert. Es ist eigentlich in Anführungszeichen eine ganz normale Allerwelts-Tastatur, bis auf ein paar Besonderheiten. Und diese Besonderheiten machen es natürlich besonders. Klar, was sollte es sonst machen? Das Ganze hier in extrem rot, eine Prüfung für jedes Auge. Und das, was uns hier entgegenspringt, ist eine Tastatur, die extra eingepackt wird. Sie hat eine Schutzhülle, die gleich mitgeliefert wird. Darauf ist zu sehen, nicht nur das hier, sondern auch so ein bisschen eingeprägten MX Board 6.0. Vielleicht sieht man das so ein bisschen, ja, wenn man es so hält. Auf der anderen Seite natürlich die Kirsche von Cherry, als auch der Name. Jetzt schauen wir mal, was da drauf steht. Da steht irgendwas mit Attention. Dear Customer, please install the latest firmware on your MX Board 6.0. You can download it from. Gut, der Hinweis ist schon mal sehr schön. Man kann die Firmware runterladen. Sehr hilfreich. Mit dabei nicht nur, klar, die Tastatur, die extra nochmal eingepackt ist, mit einem USB-Kabel. Was haben wir noch dabei? Einmal Corded Aluminium Keyboard, Bedienungsanleitung natürlich auch mit in Deutsch. Die sieht so aus. Das Licht blendet heute so ein bisschen. So. Und hier unten haben wir noch irgendwas drin. Das ist die Handballenauflage. Zu der kommen wir dann später auch nochmal. Ansonsten war es das auch schon vom Inhalt her. Dann machen wir den mal zu und gucken uns erstmal die Tastatur an. Kommen wir erstmal zum Herzstück der Tastatur, das ist natürlich die Tastatur selbst. Wie sollte es anders sein? Wie gesagt, mit dabei ist dieses kleine Täschchen hier aus Stoff. Da drin kann die Tastatur verschwinden. Ganz praktisch, wie ich finde, wenn es mal ein bisschen staubiger zugeht. Hier wird gerade bei uns renoviert, von daher ist es hier gerade extrem staubig. Machen wir das Ganze mal auf. Wie ihr seht, noch original verpackt. So. Die Tastatur an sich ist relativ schwer, was natürlich daher kommt, das seht ihr gleich, wenn ich das mal geschafft habe, hier auszupacken. Und sie ist ziemlich unverrückbar. So, schauen wir erstmal hier drauf. Das ist Aluminium, das ist nicht gebürstet, das ist sandgestrahlt. Vorne findet ihr so einen kleinen eingestanzten Cherry-Schriftzug, auch wieder mit der Kirsche. Das Ganze von unten, hier befinden sich so kleine Gumminoppen. Die halten natürlich die Tastatur am Untergrund fest. Auf der einen Seite hier und auf der anderen Seite hier befinden sich Standfüße. Für diejenigen, die gerne etwas erhoben arbeiten, zumindest nach hinten. Drehen wir das Ganze mal wieder um. So sieht diese Tastatur aus. Ihr findet hier das Numpad, hier haben wir die Cursor. Hier oben, Escape-Taste, klar, die Funktionstasten, die teilweise doppelt belegt sind. Druck, Rollen, Pause. Hier die Cherry-Taste, damit könnt ihr unter anderem die Windows-Taste ausschalten. Ich weiß nicht, ob ihr das kennt beim Spielen, kommt mal gerne mal hier unten rauf. Was dann dazu führt, dass entweder das Spiel abstürzt, beziehungsweise ihr euch auf einmal auf einem ganz anderen Bildschirm befindet. Das ist nicht immer gewollt. Das lässt sich mit der Taste hier oben wunderbar umgehen.
Ihr hört es so ein bisschen, das Ganze ist eine mechanische Tastatur und hier werden zwei ganz besondere Technologien mit eingebaut bzw. sind verbaut. Einmal haben wir hier, das sind diese Cherry MX Tastenmodule, Nummer 1. Und Nummer 2 haben wir hier die Real Key Technologie, Real Key, RK auch genannt. Die ist dafür zuständig, dass, Achtung, wenn ihr das mal mit eurer Tastatur zu Hause macht, ein Textverarbeitungsprogramm öffnet und einmal wahllos irgendwo raufdrückt, könnt ihr mal gucken, was von den Tasten, die ihr tatsächlich gedrückt habt, auch ankommt als Signal. Hier bei dieser Real Kill Technologie, ich habe es mir eben nochmal durchgelesen, ich hoffe, ich gebe es jetzt richtig wieder. Jede einzelne Taste wird quasi angesprochen mit einem ganz bestimmten Strom. Drückt ihr jetzt diese Taste, dann passiert Folgendes, dieser Stromkreislauf wird geschlossen, der Strom ist dann messbar, der Controller gibt genau diese Taste weiter und innerhalb von einer Millisekunde landet das Ganze bei euch auf dem Bildschirm, im Falle eines Textverarbeitungsprogramms natürlich dort, beziehungsweise wenn ihr gerade ein Spiel spielt, halt landet der Befehl, den ihr mit einer Taste ausführt, auch direkt da, wo das Ganze auch hin soll. Ich benutze derzeit eine andere Tastatur, die hat diese Real Key, mein Gott, Technologie nicht. Problematik dabei ist, teilweise sind bei anderen Tastaturen die Sachen doppelt geschaltet. Wenn ihr jetzt meinetwegen 2, 3, 4 Tasten relativ zeitnah gleichzeitig drückt, ist der Rechner nicht unbedingt in der Lage, beziehungsweise die Tastatur nicht in der Lage, die voneinander zu unterscheiden. Es kann entweder zu Fehlinterpretationen kommen, dass noch eine weitere Taste entdeckt wird, die ihr gar nicht gedrückt habt. Auf der anderen Seite kann es auch passieren, dass ihr eine Taste drückt und das wird nicht erkannt. Das ist mit dieser RK-Technologie absolut ausgeschlossen. Ich werde nachher nochmal gucken, diesen Test hier machen, ob dann tatsächlich auch alles wirklich da ankommt, wo es hinkommen soll. Das ist natürlich relativ einfach. Ich drehe mich gleich um, starte mal mein Textverarbeitungsprogramm, schließe die Tastatur an und dann werden wir mal gucken, ob das Ganze so auch wirklich funktioniert. Mit dabei natürlich das USB-Kabel, das wird damit angeschlossen. Man kann, das ist das hier, auf der Rückseite auch wunderbar sich entscheiden, ich lege das mal so hin, ob hier das USB-Kabel mittig raus soll, auf der einen oder auf der anderen Seite. Hier gibt es so eine kleine Schiene, da lässt sich das Kabel dann tatsächlich entsprechend einlegen und so zur Seite dann weiter rausleiten. Moment, machen wir das Ganze mal auf, soll ja ein Unboxing sein. Gut verpackt ist es auch, wie man hier zweifellos sehen kann. So soll man das angeblich machen können. Sieht eigentlich ganz gut aus. Hier in die Schienen reinlegen. Jetzt kommt es quasi zur anderen Seite raus, wenn man das so richtig macht. Ja, geht eigentlich. So. So und so. Jetzt ist es mehr oder weniger fest in dieser Schiene drin. Das Kabel lässt sich also, wie gesagt, entsprechend umleiten, so wie es euch gerade beliebt. Das heißt, normalerweise kommt es hier in der Mitte raus. Ihr könnt es aber auch nach rechts oder links legen. Das gehört mit dazu. Ansonsten haben wir hier eine Handballenauflage. Wichtig ist, das steht auch extra mal nochmal drin, die Handballenauflage wird hier magnetisch befestigt. Ihr solltet nicht mit irgendwelchen Sachen da in die Nähe kommen, so Festplatten, Uhren, Speicherkarten, die so ein bisschen allergisch auf magnetische Sachen reagieren, weil ansonsten könnte es sein, dass die ganzen Sachen beschädigt werden. Ihr habt es vielleicht gerade eben gesehen oder gehört, das zieht sich dann selbstständig ran. Ich mache es nochmal weg, führe es nochmal ran, klack. Also die Magneten sind stark genug, um das Ganze auch tatsächlich zu halten. Wenn ich jetzt hier dran ruckel, und ich mache das gerade relativ fest, sieht man, das Ding hält bombig. Das heißt, beim Spielen oder Schreiben, was auch immer ihr gerade macht, ist das relativ fest. Sehr zu empfehlen. Das würde ich mir manchmal bei der Tastatur wünschen, die ich gerade jetzt eben auch benutze. Und ich spiele gerade ein Spiel, es ist Tomb Raider, die definitive Edition. Und da muss ich in einem ganz bestimmten Augenblick mehrere Tasten fast gleichzeitig drücken, was mit meiner jetzigen Tastatur absolut unmöglich ist. Also ich habe es jetzt, ich glaube, 15 Anläufe durch. Ich habe es einfach nicht gebacken bekommen und ich hoffe, dass ich das mit der Tastatur endlich mal hinkriege.
So, die Tastatur an sich leuchtet in Rot. Sie ist dimmbar in 1% und 10% Schritten, das zeige ich euch gleich nochmal. Die entsprechenden Tasten befinden sich hier oben. Dort kommt ihr mit der Funktionstaste ran. Ihr könnt die Windows-Taste ausschalten mit der Cherry-Taste hier oben. Ganz beliebt, damit man da nicht oben rauf kommt. Ansonsten die Funktionstaste. Wo haben wir sie doch gleich? Da unten ist sie. Die Caps-Lock-Taste, als auch, ich glaube, die Cherry-Taste leuchten auch in Blau. Blau heißt in diesem Falle aktiv. Das heißt, die ganz beliebt auch bei Caps Lock, falls euer Rechner das nicht anzeigt, dass Caps Lock aktiviert ist, seht ihr es zumindest dann hier an der Tastatur. Und da so farbloses Zeigen immer ein bisschen doof ist, schließe ich das Ganze jetzt erstmal an meinen Rechner an und dann schauen wir mal, wie es dann aussieht. So, das ist jetzt das Bild, was euch erwartet, wenn ihr die Tastatur beim ersten Mal anschließt. Ihr seht hier oben, ganz gewisse Tasten leuchten in Blau. Da haben wir einmal die Windows-Taste, die auch sofort reagiert, was ich sehr schön finde. Die Funktionstaste, und damit könnt ihr natürlich die anderen alternativen Funktionen der Funktionstasten oben steuern. Und einmal die Numpad-Taste, die leuchtet auch in Blau. In dem Falle heißt Blau folgendes. Blau heißt, die Taste ist aktiv. Rot heißt in dem Fall, die Taste ist inaktiv. Das ist sehr schön zu sehen hier beim Numpad, wäre jetzt aktiv. Oder auch bei der Windows-Taste, die ist jetzt auch aktiv. Wie bereits erwähnt, drückt ihr hier oben auf die Kirsche. Dann seht ihr, wechselt die Beleuchtung der Windows-Taste ins Rote. Somit ist sie deaktiviert. Ich brauche also beim Spielen keine Angst mehr haben, dass ich hier tatsächlich auf diese Taste komme. Ja. Im normalen Windows-Gebrauch einfach wieder oben auf die Kirsche drücken, dann wechselt die Beleuchtung hier der Windows-Taste auch wieder auf Blau und sie ist auch gleich wieder aktiv, lässt sich öffnen und bei einem nächsten Druck auch wieder schließen. Die Beleuchtung lässt sich stufenlos regeln. Einmal in 1% Schritten und einmal in 10% Schritten. Ich versuche mal ein bisschen ranzuzoomen. Die entsprechenden Tasten befinden sich oben. Wenn ich jetzt Funktion nehme und in 10% Schritten runtergehe, seht ihr, dass die Tastatur tatsächlich immer dunkler wird, bis es keine Beleuchtung mehr gibt, außer die blauen Tasten bleiben weiter beleuchtet, damit ihr wisst, was noch aktiv ist. Das Ganze lässt sich jetzt natürlich in 10% Schritten auch wieder nach oben fahren. Das wären also, Moment, wo ist sie da? Bei F8, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100%. Das ist auch tatsächlich so belegt. Das Ganze geht auch in 1% Schritten. Das ist bei F5 und F6. Bei F5 1% runter. Dauert eine Weile. Aber ihr seht schon, da tut sich tatsächlich was. Für diejenigen, die sich jetzt fragen, wozu brauche ich überhaupt eine beleuchtete Tastatur? Wenn es hier in dem Raum richtig dunkel ist, morgens um 5, wenn ich aufstehe, dann ist sowas ganz hilfreich. Im Dunkeln auf einer dunklen oder nicht beleuchteten Tastatur irgendwelche langen Kennworte einzugeben, ist nervig. Von daher ist so eine Beleuchtung der Tastatur durchaus sehr sinnvoll. Und das leuchtet doch richtig schön, oder nicht? So, Besonderheiten daran in der Tastatur sind, wie gesagt, die 1 Millisekunden Reaktionszeit, diese Anti-Ghost-Technologie, die wirklich nur die Tasten aktiviert, die ihr tatsächlich drückt. Und jetzt wollen wir mal gucken, was dazu das Textverarbeitungsprogramm sagt. Da muss ich nochmal umbauen, kleinen Moment. So, wir machen jetzt mal einen OpenOffice-Test und drücken mal ein paar Tasten gleichzeitig und lassen uns überraschen, ob hier tatsächlich das rauskommt, was rauskommen soll. Bis jetzt wird auch tatsächlich jede Taste mitgenommen. Wenn ich 4 Tasten drücke und die Tasten immer, ja, das stimmt. Jetzt versuchen wir es mal mit mehr, versuchen wir es mal mit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jo. Also ich kann jetzt nicht sagen, dass das nicht stimmt. Offensichtlich stimmt es.
Die Geschwindigkeit ist ziemlich schnell. Ich kann jetzt nichts erkennen, was darauf hindeuten würde, dass es nicht stimmt. Was mich natürlich freut, hier Numlock klar, einmal aktiviert, deaktiviert, kann ich hier noch hin und her springen. Das Plus kann ich zwischendurch noch machen. Die Num-Tasten an sich reagieren hier jetzt natürlich nicht mehr mit Nummern, sondern nur noch mit den entsprechenden Tastaturbefehlen, sprich Ende Position 1, Bild nach oben, Bild nach unten oder nach oben, nach unten, nach rechts oder links. Das ist die alternative Belegung des Numpads. Jetzt schalte ich das Numpad mal wieder ein. Die Kirschtaste hatte ich schon erzählt, blockiert quasi die Windows-Taste, sodass die Windows-Taste im Spiel ohne Funktion ist. Das seht ihr so natürlich nicht. Ansonsten noch die Funktionstasten. Oben auf der rechten Seite, ich gehe mal wieder runter. Kleinen Moment. Hier auf der Tastatur befinden sich natürlich auch noch so ein paar Multimedia-Tasten. In dem Falle Start und Pause, die ist hier. Einmal zum Vorwärtsspulen, einmal zum Rückwärtsspulen. Hier zeige ich euch nochmal die Numlock-Taste. Wenn aktiviert in Blau, wenn deaktiviert in Rot. Das Ganze gilt für die ganzen aktivierten und deaktivierten Tasten auf dieser Tastatur. Und jetzt nochmal zum Caps Lock. Das habe ich euch, glaube ich, noch nicht gezeigt. So, und auch wenn Caps Lock aktiviert oder deaktiviert ist, sieht man das sehr schön. Wie gesagt, Blau heißt aktiviert. Drücke ich da einmal rauf, seht ihr, sie ist aktiviert, drücke ich da nochmal rauf, ist sie wieder deaktiviert. Also selbst diese Tastenbelegung mit den unterschiedlichen Farben finde ich sehr sinnvoll, sodass man immer sehen kann, was auf dieser Tastatur gerade deaktiviert oder aktiviert ist. So bekommt ihr halt auch beim Spielen nicht wirklich Probleme damit. Jetzt nehme ich mal noch die Handballenauflage dazu. Mit der Handballenauflage sieht es jetzt natürlich so aus. Das Ganze, Moment, das ist immer die Problematik, wenn man so viel zeigen möchte. Gut, einmal hier hat man bequem Platz drauf. Das hier ist richtig schön gummiert. Also abrutschen kann man das so gut wie gar nicht. Und ihr seht, ihr kommt bequem, zumindest ich mit meiner Hand hier oben, an die oberen Tasten, als auch an die unteren ran. Damit lässt sich relativ komplikationsfrei wirklich schreiben. Hier nochmal die Windows-Taste, die wirklich innerhalb kürzester Zeit reagiert. Das finde ich ziemlich cool. So, habt ihr Fragen zu der Tastatur? Das würde mich mal interessieren. Der Preis liegt zurzeit, glaube ich, bei ca. 170, 180, 190 Euro. Was denkt ihr? Preis angemessen, Preis nicht angemessen? Würdet ihr das für eine Tastatur ausgeben oder nicht? Was ich ganz cool finde, ist die Möglichkeit, hier mit den Funktionstasten diese Beleuchtung entsprechend anpassen zu können. Also wer nicht so ganz auf Disco steht, der kann das Ganze ein bisschen runterfahren. Wenn die ganze Umgebung etwas dunkler ist, dann lässt sich das Ganze natürlich auch wieder nach oben anpassen. Das war es in Kürze vom Cherry MX-Board 6.0 und nun freue ich mich auf eure Kommentare. Was haltet ihr von der Tastatur? Ich finde sie cool, ich werde sie eine ganze Weile lang benutzen und mal schauen, wie ich bei meinem Spiel Tomb Raider damit weiterkomme. Wir sehen uns beim nächsten Mal auf Mutava 10. Ciao! Sodass tatsächlich beide Lüfter über diesen einen PWM-Anschluss gesteuert werden können.